stinknormaler Tag in Weißlauf und somit grüß di zurück bei Skyrim. Eigentlich wollt ich jetzt emol e Zeitl nix spielen, Skyrim, sondern die 4 Stunden, die ich bis jetzt aufgenommen hab, oder knapp 4 Stunden, rendern und hochladen, eingeben und abwarten, was die Zeit mit sich bringt. Aber irgendwie lässt mich dieses Spiel, dieses gottverfluchte, einfach nicht los. Ich habe hier einige gute Was machen wir heute? Gibt es noch mehr? Natürlich eine ganz gute Frage, aber wir könnten hergehen. Ich sage nicht, dass ich... Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Na bitte, jetzt wissen wir das auch. Oh, 16, aber was der denn kalt, gell? So. Können wir ihr noch irgendwas verkaufen? Sonstiges? Nö. Wir werden noch so viel davon finden. So. Danke. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Ein andern Mal. Wir haben jetzt da die letzten Episoden viel gemacht, viel Außertürliches. Und ich hab ja gesagt, wenn's is oder wenn ich lustig bin, werden wir wieder etwas der Hauptgeschichte folgen. Und ja, wir werden das einfach machen. Da bringt das Horn, genau. Das machen wir. Ach so, wir müssen in diese Richtung. Wir werden aber versuchen, offen und ehrlich gesagt. Schnellreise so wenig wie möglich zu nehmen, nur in Notsituationen oder wenn wir's wirklich brauchen. Vorerst möchte ich ein bisschen die Landschaft genießen. Da waren wir schon, ja. Ah, wie viel Platz haben wir denn überhaupt? Wieso sind wir noch immer? Okay. Ich glaub, das verrät schon alles. Warte mal, jetzt hab ich da was gesehen, was war denn das? Aha. Keine Ahnung. Ich will das einfach. Ah! Ich glaub, das hat was mit diesem unoffiziellen Skyrim-Patch zu tun, den ich runtergeladen hab. Ja, jetzt bist du fertig mit der Welt. So. Gebratene Krabbe. Ich kann mich nicht mehr erinnern, was da jetzt in dieser Hauptgeschichte noch alles kommt. Ich kann mich eigentlich nur mehr an den Alduin, Balduin? Ich glaub, Alduin hat er geheißen oder Balduin, was weiß ich. Baldwin, der französische Polizistenschreck, oder wie er geheißen hat, der Louis de Funès, ne? Da kunnt ich ma aa wieder mal anschauen, siehst. Da halt der Hund mehr aus wie der Wolf. Der war gut. Kleine. Ah, so ein unguter Kerl. Ich glaub, da waren ma schon. Nur schnell schauen. Oh, das is aber schon ein ganz schönes Eck, ha? Egal. Oh, sind wieder zwei Symbole. Ich setz da jetzt wieder einen großen Speicherpunkt, einen normalen zumindest. Geht nicht in den Blauen Palast. Der Meister ist fort. Aber der Venin wird ihn finden. Geht nicht. Der Meister ist fort. Aber der Venin wird ihn finden. Der Venin hätte nicht fortgehen sollen. Aha. Na gut. Oh. Urlaub ist, wo der Kopf ist. Das hat uns der Venin über den Meister gesagt. Er hat es gemütlich in seiner Einsamkeit. Na bitte, jetzt weißt du es auch. Urlaub ist, wo der Kopf ist. Das ist richtig. Urlaub. Ich mein, ich darf mich nicht aufregen. Oh, nemm ma mit. Da is a zweite Seite, schau. Du kannst gleich weiter schürfen, Mädel. Und da drüben is noch was. Kannst gleich schürfen wie a Schürfer, du Schlürfer. Weil das Uralerz da haben wir eh noch nie, das haben wir eh sehr selten eigentlich. Yippie! Oh. Hä? Da is a Helm, schau, aber wieso? Naja. Die Stiefel leigen mer an. Die leigen mer an. Zwergenhelm der Veränderung. Mir haben Für die Zaubertränke, Lösung der Gesundheit. Ich hab das alles net abgelegt. Scheiße. Ja, Kenny, hättst das vorher gemacht, daatst jetzt net in Schwierigkeiten stecken. Aber das is eh normal. Acht. Oder is das dort Dwemer? Oh. Ich daat sagen, das is wieder irgendwas mit die Dwemer, ha? Klar. Oh. Schlüssel erforderlich. Siehst, so deppert bin ich schon. Ich wiss halt jetzt gar nimmer, von wem du da Schlüssel kriegst. Naja. Wird wahrscheinlich an irgendeine Questreihe gebunden sein, die ich wieder vergessen hab. Was is da hinten? Naja, gut, wenn da hinten nix is oder wenn nix a Bedeutung hat, dann sammer eh gut unterwegs. Da is wieder eine Ader. Oh. Und darum merke. Hinein da! Was gibt's da herinnen? Ich hab's heute schon mal erwähnt. Wäre nix, was mein Dödel. Ja, aber das hat jetzt so ausgeschaut wie Der is aa so schwar. Egal. Au! Okay, ich glaub, da is nix mehr. Oder? Ausschauen tat's net danach. Trübhöhlengruft. Da muss aber noch was sein, weil es steht net abgeschlossen. Ha. Ich werd da einfach nochmal einerspazieren. Da muss noch was sein. Zwergenschwert der Verbrennung. Ich will da nochmal auf. Nein, müssen wir nochmal so hergehen. Wisst ihr was? Wir müssen, wenn wir das jetzt mitnehmen, einen kleinen Zwischenstopp machen. Warte mal, ich will da einige Sachen wegwerfen. Und zwar Siehst du, das hat alles einen Zusatz irgendwo. Das hat 1 Kilo, das zahlt sich fast gar net aus. Super, noch immer überladen. Ja, das jetzt anders machen. Über Idee. Ich kann nur hoffen, dass die Dinge net verschwinden. Wir müssen kurzzeitig zurück nach Scheißlauf, Weißlauf. Wir müssen da entlang. Da müssen wir hin. Kurzzeitig ausrahmen, hilft nix.